Reifenmix. Geil ist endlich draußen, Wind stimmt, alles perfekt. Hol dir mal das Fahren, Drittel rein. Ja, dann werden wir das nächste Mal rausgehen. 8 Minuten! Noch. Der verkauft schon wieder einen Teppich. Der verkauft bei 8 Knoten einen Teppich. Ja, das war erstmal. Komm, jetzt machen wir die Jugend noch was. Alle Mann auf die rechte Seite. Alles Ding umwerfen, die Lobe. Könnt ihr mal das Großfallen ein wenig anziehen? So ist der Opa eigentlich. Heine ins Elendige, du. Da denkst du an nichts Böses, dann versäckelt sie dir wieder nach Strich und Faden.
Aber ganz ehrlich, hast du erwartet? Zum Wohl. Das wird! Chef, was eigentlich alles klar? Gut aus, oder? Ja, ja. Wahrscheinlich mal 23. Nach Barcelona, ole, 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 ole. Boah. Dick ab. Was? Ball ab.
Attila. Waiting for the next wave to roll towards the shore. I take my board and start to swim. The sun is shining on my back. The water's Buonasera. La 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 la. Buonasera, Senorita, buonasera. Die Nacht, die Sterne und auch die vergesse ich nie. Und ich träume die ganze Nacht von deiner Liebe.